Hallo meine Lieben, heute habe ich eine weitere Idee für Halloween und zwar sind das kleine Geschenkbeutel, die ihr für eure Familie, Kollegen, Freunde als kleine Überraschung oder Aufmerksamkeit machen könnt. Und zwar zeige ich euch einerseits, wie ihr das nähen könnt und dann auch noch eine Idee zum Beschmücken. Mehr dazu gleich nach dem Intro. Damit ihr seht, was wir heute machen werden, das sind so Halloween-Beutel, die ganz einfach hier einen Tunnelzug haben. Ich habe eines ein bisschen enger gemacht oder den Tunnelzug ein bisschen länger und beim anderen ein bisschen kürzer. Je nachdem, ich zeige euch dann nachher, was die Vor- und Nachteile davon sind. Und ich habe eines mit einem 250er Vlies verstärkt und das andere mit ein bisschen dünneren Vlies. Auch da könnt ihr gucken, je nachdem, was für einen Stoff ihr habt, ob ihr da vom Design her, mein Grund, warum ich das so verstärkt habe, war einfach, dass ich möchte, dass möglichst wenig von dem, was aufgedruckt ist, zerknittert, sodass das wirklich gut ersichtlich ist, aber naja, geht eigentlich auch noch einigermaßen beim dünneren Vlies. Das Ganze hat ein Innenfutter und eben den Außenstoff und den Tunnelzug und wie ihr das ganz einfach machen könnt, das gucken wir uns jetzt an. Für diese kleine Tüte braucht ihr eigentlich gar nicht viel. Ihr braucht 2 Stück Stoffe. Ich habe hier einen beigen und einen lila. Die sind beide geschnitten in der Länge auf 35 cm, in der Breite auf 15 cm. Dann braucht ihr einen Tunnelzug. Ich habe das genau gleich gemacht wie das Innenfutter in diesem Lila. Das ist 15 cm in der Länge und 6 cm in der Breite, das eben zweimal. Dann braucht ihr eine Flieseline. Wie gesagt, ich habe hier eine etwas dünnere, aber auch zum Aufbügeln mit diesen Klebepunkten. Die ist bei mir, bei der Größe, wie ich das Ganze habe, auf 33 cm mal 13 cm, nämlich einfach so, dass ich 1 cm ringsherum habe, als Nähzugabe. Das ist das. Das Ganze geschnitten habe ich mit dem Rollschneider und dem Schneiderlineal. Dann brauchen wir ein Band oben, um die Tüte dann zuzuziehen, und das geht am einfachsten durchziehen, wenn ihr da eine Sicherheitsnadel habt. Dann brauchen wir die Nähclips und Nadeln, um damit zu arbeiten. Stoffschere ist nicht schlecht und je nachdem, was ihr dann am Schluss machen wollt, ich werde hier so eine Flexfolie draufbringen und deshalb habe ich die auch schon ausgeplottet und entgittert. Und ich habe hier die Hitzematte und die Cricut Mini, um das Ganze aufzubringen. Natürlich, wie immer, brauchen wir auch das Bügeleisen und die Nähmaschine. Als allererstes nehmt ihr euren Außenstoff und bügelt da die Flieseline so auf, dass das schön mittig liegt oder überall 1 cm Nahtzugabe hat. Achtung eben, dass ihr diese glänzige Seite auf den Stoff legt, damit es da nicht plötzlich an eurem Bügeleisen klebt. Das ist das. Dann können wir auch den Tunnelzug schon vorbereiten, und zwar einfach hier 1 cm reinlegen und nochmal 1 cm reinlegen. Das werden wir nachher kurz abnähen und das je auf den beiden Seiten. Und genau das mal jetzt am Bügeleisen. Ich weiß gar nicht, ob ich euch das schon mal gezeigt hatte, von wegen 1 cm reinbügeln. Es gibt von Prim diese Bügellineale, die extrem hilfreich sind, wo ihr das einfach quasi das so drauflegen könnt, den 1 cm quasi abmessen und dann drüber bügeln. Das heißt, der ist hitzebeständig und so kriegt ihr das eigentlich wunderbar hin. Einfach hier als kleine Hilfsempfehlung, sagen wir es mal so. Was ihr jetzt kurz machen könnt, ist hier diese Kanten einfach kurz knappkantig. Also ich gehe hier, orientiere mich hier am Nähfüßchen, diese Kante hier,
und mache die Nadel nach rechts und nähe das kurz ab und das auf diesen beiden Seiten und auf diesen beiden Seiten oben verriegeln, runternähen, unten verriegeln und das überall und dann bin ich gleich wieder zurück. So, das habe ich gemacht und was ich auch gleich gemacht habe, ist das kurz zusammen zu bügeln, weil als nächstes werden wir die auch gleich einnähen. Das heißt, wir legen den Innenstoff und den Außenstoff rechts auf rechts aufeinander und die Tunnel kommen jetzt so rein, dass das geschlossene Teil reingeschoben wird. Das heißt, die Öffnung bleibt hier oben. Da guckt ihr einfach, dass ihr das möglichst mittig hier auf den Stoff aufbringt und hier oben, dass es mit der Kante abschließt. Ihr könnt es abmessen, aber ich mache das meistens nach Auge. Und das könnt ihr auch gleich festklippen. Und das auch auf der anderen Seite. Auch wieder der geschlossene Teil geht so rein. Hier ist die Öffnung, das mit der Kante abschließend und rechts und links ungefähr der gleichen, also mit dem gleichen Abstand. Und was wir jetzt machen, ist hier das abzunähen und zwar mit 1 cm Nahtzugabe hier oben verriegeln, runternähen bis ganz unten und unten nochmal verriegeln. Was ich jeweils mache, da wo der Tunnelzug anfängt, ihr spürt das auch so ein bisschen, da mache ich das so, dass ich da effektiv einmal hin und her gehe, um das noch fest, wirklich, dass das dann wirklich hält. Und dasselbe auch auf der anderen Seite, oben anfangen, verriegeln, runternähen und unten auch wieder verriegeln und beim Tunnelzug zweimal drüber. Und genau das mache ich jetzt kurz. Das habe ich gemacht, das heißt, ich habe hier das alles genäht und das kurz gewendet, um hier die Kanten einfach schön zu bügeln. Und jetzt drehe ich das Ganze wieder auf die Seite, wo ich das genäht hatte. Und was wir jetzt machen, ist, wir halbieren das quasi und legen dort, wo diese Tunnelzüge sind, diese Kanten legen wir aufeinander. Und zwar machen wir das so, das heißt, wir legen den Tunnel nach oben hin zum Außenstoff, beiden Orten oder auf beiden Seiten. Und dann klappt sich automatisch auch diese Nahtzugabe nach unten. Genau, das wollen wir. Und jetzt geht es darum, diese
beiden Kanten aufeinander zu bringen. Das heißt, hier wirklich gucken, dass die Tunnel nach oben gucken, die Nahtzugabe nach unten guckt und die Kanten schön aufeinander liegen und das so festmachen. Und der Rest ergibt sich dann daraus quasi fast von alleine. Das heißt, wir haben hier eine Hälfte und hier haben wir die Innentasche. Und so stecken wir das uns kurz fest. Was wir im Innenstoff brauchen, ist eine Nahtzugabe und da nehmt ihr circa, je nachdem wie stark ihr diese Außentasche verstärkt habt, ich würde vielleicht so 6 cm nehmen in etwa, dass ihr das dann beim Nähen auch offen lasst. Markieren wir das hier kurz mit 2 Nadeln. Weil was ihr jetzt näht, ist Folgendes. Einerseits auf der einen Seite, wo wir keine Wendeöffnung haben, könnt ihr einfach oben anfangen, verriegeln, runternähen, bis zum Ende wieder verriegeln. Was ich mache, ist hier jeweils einmal vor und zurück zu gehen. Dann auf der anderen Seite hier oben starten, verriegeln, runternähen bis hier. Ne, das hier ist ja die Wendeöffnung, das heißt, ihr näht quasi bis hierhin. Verriegelt da, dann fangt ihr hier nochmal an, näht runter und verriegelt unten wieder. Auch hier gehe ich zweimal drüber und das Ganze näht ihr mit 1 cm Nahtzugabe. Wenn ihr das gemacht habt, dann könnt ihr überall in den Ecken so die Ecken so ein bisschen zurückschneiden, nicht in die Naht rein, aber eben die Ecken so ein bisschen wegschneiden. Und dann könnt ihr das Ganze über die Wendeöffnung wenden. Ich habe hier auch noch ein China-Stäbchen zur Hand genommen, weil das geht dann manchmal ein bisschen einfacher, um die Ecken auch rauszudrücken. Was ihr jetzt noch schnell machen könnt, ist hier die Wendeöffnung vernähen. Da könnt ihr einfach das Nähfüßchen quasi rechts ausrichten und da knappkantig einfach dieses Stück, was jetzt noch offen ist, zunähen. Und dann könnt ihr das Ganze auch noch kurz bügeln, damit das wieder so ein bisschen besser aussieht. Und wenn ihr das gemacht habt, dann könnt ihr ganz einfach die Innentasche reinstoßen. Wenn ihr möchtet, könnt ihr natürlich auch das hier oben nochmal abnehmen. Ich mache das für mich nicht. Und jetzt können wir auch schon das Band reinziehen. Ich messe das vorher jeweils nicht ab, sondern ich lasse das effektiv an der Spule und fädle hier oben
einfach kurz so ein Stückchen ein. Und dann gehe ich mit dieser Nadel von der einen Seite rein. Und jetzt noch nicht abschneiden, sondern jetzt dreht ihr es um und geht auf der anderen Seite auch nochmal durch. Und jetzt könnt ihr einfach gucken, dass ihr hier drüben genug von diesem Band habt, um da noch einen Knoten machen zu können. Und wenn ihr das Thema habt, dass hier so das Band so ein bisschen ausfädelt, könnt ihr das kurz so abschneiden, dass da keine Fäden mehr dran sind. Und dann könnt ihr mit dem Feuerzeug hier kurz drüber und das quasi versiegeln. Und dann fädelt euch das auch nicht mehr aus. Und jetzt brauchen wir noch das zweite. Diesmal gehe ich von der anderen Seite zuerst durch, das heißt hier, und dann auch wieder drehen und auf der anderen Seite auch nochmal durch. Und dann könnt ihr hier einfach gucken, dass ihr auf beiden Seiten in etwa gleich lange Enden habt. Und knotet das hier auch nochmal fest. So, das Prinzip des Tunnelzugs, ne? Das funktioniert so. Und wenn euch das stört, dass es hier quasi einen Abstand hat, dann könnt ihr diesen Tunnelzug auch länger machen. Ne? Ich hatte es bei der anderen Tasche, war das hier, bin ich wirklich komplett rangegangen, aber naja, es macht ihr einfach so, wie es euch besser gefällt. Wie gesagt, hier habe ich es ein bisschen breiter gemacht, fast 1 Zentimeter, und hier eben nicht. Also je nachdem, was euch einfacher passt. Was halt einfach ist, bei dem hatte ich dann echt Mühe, dass ich hier den Tunnelzug nicht mit vernähe, als ich die Stücke zusammengenäht habe. Aber naja, eben, wie es euch besser gefällt. Ihr könnt ja auch einen Mittelweg geben zwischen dem und dem. Das heißt, dass ihr ein bisschen weiter rausgeht, aber nicht ganz weit wie ich hier bei dem. Jetzt geht es eigentlich nur noch darum, das Ganze zu verzieren. Wie gesagt, ihr könnt die Verzierung komplett weglassen und einen Uni-Beutel machen, oder wenn ihr irgend schon so ein Halloween-Muster habt, dann könnt ihr auch das eben so nähen und dann habt ihr ja quasi schon ein Muster drauf. Ihr könnt auch Siebdruck machen oder eben irgendein Halloween-Motiv aussuchen, was ihr dann mit Flexfolie ausplottet und hier drauf bringt. Das Motiv, was ich hier habe, das kann ich euch leider nicht zur Verfügung stellen, weil ich habe es nicht selber gezeichnet. Ich habe das hier wirklich nur zu Demo-Zwecken, aber ich habe das auch nirgendwo gefunden zum Kaufen. Von dem her kann ich euch da leider auch keinen Link geben, aber da gibt es ja massenhaft lustige Halloween quasi Designs. Dann platziere ich mir eben das Muster hier eher im unteren Teil, weil oben wird es ja dann quasi zusammengezogen und da will ich, dass das Motiv quasi so gut wie möglich sichtbar ist, deshalb eher im unteren Bereich. Ich habe die Cricut auf eine 2 eingestellt, das ist bei meiner Flexfolie die Hitze, die ich brauche, und jetzt gehe ich da circa 30 Sekunden drauf und mache das hier auf dem Beutel so fest. Dann kann ich die Folie abziehen. Wenn nichts mitkommt, ist gut. Ansonsten müsst ihr das drauf lassen und wirklich nochmal mit der Hitze drauf gehen. Ich gehe da sicherheitshalber, ganz ehrlich gesagt, wirklich noch ein zweites Mal drauf, aber das mit einem Backpapier, was ich da drauf lege, weil ihr dürft hier nicht mit dem
Bügeleisen oder mit der Cricut direkt auf die Folie, sondern hier über das Backpapier und da gehe ich nochmal ein bisschen drauf. Und dann kann ich die auch schon ausmachen und fertig ist das ganze Design. Und hier jetzt vielleicht der Unterschied, ich hatte gesagt, das hier ist ein 250er Vlies, hier ist es ein bisschen weniger stark. Ich hatte mich für das 250er entschieden, weil ich dachte, ich will, dass das Design möglichst wenig zerknittert. Aber wenn wir uns das jetzt angucken, wenn das dann gefüllt ist, dieses Säckchen, ja, geht eigentlich auch. Ich glaube, das dünnere Vlies reicht wirklich auch, aber eben guckt euch das an, wie ihr das gerne haben möchtet. Bei dem 250er ist es schon sehr stabil und beim anderen, naja, haben wir ein bisschen Stabilität. Kommt natürlich auch immer auf den Stoff drauf an, den ihr verwendet. Aber ihr seht, so könnt ihr echt super schnell, super süße Halloween-Säckchen machen und da eure Kinder, Freunde, Kollegen, was auch immer, Familienmitglieder damit überraschen. Und das war auch schon alles, was ich euch heute zeigen wollte. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr habt Lust, es auch nachzunähen. Die Beutel kann man zum Beispiel ja nicht nur für Halloween verwenden, sondern auch bei sonstigen Gelegenheiten. Die Materialien, die ich verwendet habe, die werde ich euch unten in die Links reinstellen. Und wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut es doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch weiter. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!